in there. We can do this. Ja. Wie weit is denn noch? Wahrscheinlich eck wahrscheinlich. Ja, Alter. Puh. So viel Blödsinn fallt mir gar net ein, dass ich euch erzählen kann bei den Stickl, was uns noch vor uns liegt. Just stay awake. We're getting closer. Das is die Synchronstimme von der Astrid. Is aus dem englischen Original bei Mass Effect. Bei der Trilogie. Ja, Astrid, das hast du selber zum Zuschreiben. Ja, genau. Hätt ich auch gesagt. Bleib bei mir. Na. Ah, da is schon 60, 60 Feuer vom. Sehr gut. Vom Schornstein, das is geil. Wir haben aber ein viel größeres Problem als die Wölfe und den Wade jetzt da zurücktragen. Wir benötigen Futter für die Dame. I need to find some. Wie gesagt, Astrid, du hast dir den Scheißdreck selber ausgesucht. Du hast auf deinen Gatten net hören wollen, auf deinen ehemaligen. Er hatte dich gewarnt. Ich weiß halt jetzt im Moment net, wer das schlimmere Schicksal hat. Du da in der Kält den Wade herumtragend oder der Will, der grad im Dampf verdroschen wird. Ja. Also, ich weiß halt net, wer das grausigere Schicksal momentan hat bei euch zwei. Don't close your eyes. Not yet. Ja. We can make it. Wir müssen's schaffen. Ah, sehr gut. Wir sind gleich da. Sehr geil. Hold on. Just hold on. Ich lass euch da jetzt ein bissel mit der melancholischen Musik allein. I won't let let you go. Na, na, Wade, wir lassen di schun net im Stich. Oba schaden dät, wenn mer jetzt do ableigen und gangen? Na, so gemein sin mer net. War Schmäh. Zwar ka guter, aber er war do. Siehst, jetzt nutzt uns das zum Beispiel, dass mer satt sin. Geil. Grünes Feuer. Logisch. Ja, klar, jetzt, wo mer dort ankommen. Alter. Ich weiß jetzt net, wer zuerst zusammenbricht, der Wade oder sie. Es Spiel so atmosphärisch gut gelungen. Wahnsinn. Da hinten is ein Wasserfall. Also es gibt sicher noch einiges zu entdecken in dem Spiel. Und ich will alles, wie's geht, mitnehmen. Alles, wirklich alles. Aber die dürften da neichen Shader oder was benutzt haben, so kommt's mir halt vor. Jetzt darfst du mal ein bissel ausrasten, Kleine. Das hast du verdient. Nämlich net. Wo darf ich den Wade hinlegen? Hang on. I have you. Ja, aber wo darf ich den Wade hin da? It's okay. It's okay. So, Mädel, jetzt brauchst du aber mal Pause. Schneesturm. The storm is coming and the people are vulnerable. Don't delay, my child. Okay. Da kommt noch ein bissel was Gräberes auf uns zu. Was mir aber grad... Ja, warte mal. Okay. Sehr gut. Sie wird jetzt aber trotzdem einmal eine Stunde Schlaf brauchen. Was hab ich denn jetzt da alles herinnen? Lauter Scheiß, wie du siehst. Naja. Okay. Weißt du, was wir machen werden? Uns einmal in die alte Butze begeben, da ummi, auf die andere Seite, dann werden wir über die Nacht schnell schlafen gehen. Und dann werden wir schnell die nächste Leich holen. Den nächsten Verunglückten, wollte ich sagen. Entschuldigung. Ja, ja. Aber die dürften das Lauftempo auch angepasst haben, also die haben einige Veränderungen vorgenommen. Find ich lässig. Ja, aber Essen hammer nimmer. Das is der Schas. Oder zumindest amal nimmer viel. Was is da herin? Nix. Außer Scheiß, nur mehr Scheiß dabei da. Ich sag das. Aber wart amal. So. Wurscht, jetzt bist du mal für 3 Minuten überlagert. Überlagert. So, umlagern. Bitte ein Feuerchen, wie man so schön sagt. Jetzt schau ich nur grad, was die besseren Erfolgschancen hat. Na, die halten wir uns auf. Ah. Ja, mal das machen. Come on, little fire. Verschrei's net. Dann buddelst di wieder auf wie so a Boimkatzerl. Ah. Ah, herrlich, oder? Ah. Wie spät is denn jetzt? Jetzt wird's Nacht, gut. Ah, und zwar, schau her, ich hab mir gedacht, wir fangen jetzt einmal an. Ah, da können wir nix machen. Glänzender Lackporling. Ah, zubereitete Hagebutten herstellen. Wirst sehen, Dirndl, das tut dir wieder gut. Ja, aber wo haben wir da eine Werkbank? Das ist die große Zwarer-Frage, die ich mir grad stell. Da haben wir noch ein bissel was dazu. Also, mei, ich bin so ein Trottel, wir haben die Dings drüben lassen. Mei. Mei. Beim Gewand. Da, schau, was wir alles anhaben. Ha! Und der wegen 1 Kilo. Aber es aber anders zu machen. Damit Knetmadame ihre Fingerchen spürt. Anziehen. Jawohl. Hat sie. Haben wir nicht irgendwo Stoff, bitte? Nö. Nö, haben wir nicht. Scheißen. Aber wir werden jetzt mal müssen ein bissel. Wir haben kein Essen mehr, oder fast nimmer viel, gell? Viel is nimmer da. Der Rest is alles drüben. Da nehmen wir eins mit und eins lassen wir da. So. Das nehmen wir mit, passt. Verbände werden wir brauchen. Antibiotika werden wir wieder brauchen. So. Aber die können wir umlagern. Eine hammer noch da, drei hammer noch von da. Verbände hammer jetzt siebene mit. Zeitungspapier. Was is da herin? Kohle. Kenne mer net mitnemme, viel zu schwer. Ja, eine kenne mer mitnemme. Wie spät is denn jetzt? Weißt was, wir riskieren's. Na, wir werden das jetzt anders machen. Und zwar Ja. Egal. Sie wird jetzt mal a ordentliche 12 Stunden Packung Schlaf nehmen. Okay. Trinken. Boah, da geht der Wind. Ja, aber wie der Pfarrer gesagt hat, der Sturm naht. Ich bin schon gespannt, was das für eine Scheiße wird. Ah, da muss ja mehr sein. Ich kann mir net vorstellen, dass du nur auf der Karten unterwegs bist. Gelesen hab ich, dass das angeblich Hinterlands ambitioniertestes Projekt war bis jetzt, die dritte Episode. Also ich kann mir net vorstellen, dass das jetzt alles war, die eine Karten. Weil mit dem Will hast gehabt drei Karten. Brücke der Einkehr. Nahender Sturm. Die Leich holen wir jetzt als nächstes. Leich. Bur. Bitte mehr Pietät. Gefälligst. Ah. Ja. Das steckst du mal weg.